Auf welchem Kontinent liegt Brasilien denn? Das lässt mich gerade blöd dastehen, keine Ahnung. Okay. Spanien? Auf dem Kontinent Spanien? Nein, Spanien ist kein Kontinent, keine Ahnung. Auf dem Kontinent Spanien. Eine Autofahrt 120 km/h. Wie lange braucht es, um 120 km zurückzulegen? Jetzt fällt ein Pizza ab, vor Schreck. 5 Minuten. Wie hast du das? Wie bist du auf 5 Minuten gekommen? Ja, einfach, wo du das weitermachst, ich weiß es nämlich nicht. Okay. 0 Sekunden. Was? 0 Sekunden. 0 Sekunden? Nein, es fährt nicht so schnell. Die Beine sind ein bisschen langsam. Ich merke es, also ich frage es jetzt nochmal zum vierten Mal. Eine Autofahrt mit 120 km pro Stunde, okay? Ja. Und wie lange hat es in diesem Tempo, bis es 120 km gefahren ist? Eine Stunde? Jo! Wow! Oh. Alter, bist du gescheit. Also nochmal, 120 km/h, das bedeutet, dass das Auto 120 km in der Stunde fährt. Wie lange braucht es also, um 120 km zurückzulegen? Weiß immer noch nicht. 20, keine Ahnung. Und 120 km sind wie viele Meter? 1200. Nein, 12.000. 120.000. Richtig, sehr gut, okay. 100? 100 Meter sind 120 Kilometer. Was? 100? Nein, 12. 12 Meter sind 120 Kilometer. Nein. Was ist länger, ein Meter oder ein Kilometer? Kilometer. Okay. Das heisst, wie viele Meter machen ein Kilometer? 1000. Ja, genau. Und wie viele Meter machen 120 Kilometer? Nein. 1020. Was? 1020. 0,12. 0,12 Meter machen 120 Kilometer. Erzähl mal einen Witz. Du bist ein Witz. Ich hab gewusst, dass der irgendwann kommt. Er musste kommen. Zwei treffen sich, der eine kommt nicht. Flachwitze. Das ist, wow, was für ein Witz, Mann! Es haben mal zwei abgemacht und dann sind drei gekommen. Ihr habt euch abgesprochen. Ich habe vorher gerade eine gehört, es haben mal zwei abgemacht und dann ist einer gekommen. Nein, es sind drei. Habt ihr irgendwo abgesprochen? Ich bin so klein, dass alle den gleichen Witz kennen. Wieso kauft eine Blondine einen runden Fernseher? Weiß nicht. Dass sie keine viereckigen Augen bekommt. Willst du auch noch einen Witz erzählen? Ich weiß keinen. Okay. Sorry. Du lachst, als ob das ein richtig geiler Witz gewesen wäre. Im ersten Spiel der WM spielt die Schweiz gegen Brasilien. Auf welchem Kontinent liegt es? Spanien? Auf dem Kontinent Spanien. Nein, Spanien ist kein Kontinent, keine Ahnung. Auf dem Kontinent Spanien. Afrika. Keine Ahnung. Zweiter Versuch. Europa. Nein, dritter Versuch. Nein, Amerika. Ja, wird schon besser. Asien. Nein. Amerika hat gestimmt, jetzt musst du dich noch entscheiden zwischen Süd- und Nordamerika. Ich würde sagen Nordamerika. Welche Sprache redet man denn in Brasilien? Brasilisch. Nein, Spanisch. Spanisch, oder? Spanisch. Also in Brasilien? Spanisch. Okay, und auf... Brasilianisch? Keine Ahnung. Brasilianisch. Portugiesisch. Richtig, sehr gut. Ich habe jetzt ein paar Reime vorbereitet und ich möchte die für mich beenden. In Bern sagt man heute noch Juhu, aber morgen gibt es ein Eigengoal vom... Muhu. Was? Muhu. Muhu, heisst der Muhu. Der Muhu. Der Kasim Adams Muhu. Nein, wie heisst der? Embolo. Embolo ist ein IB-Spieler. Oh Gott, nein, also... Ja, in Bern sagt man heute noch Juhu, aber morgen gibt es ein Eigengoal vom... Wölfli. Also, wäre nicht die Antwort gewesen, die wir erwartet, aber... Irgendjemand hat doch ein Eigengoal gemacht. Ja. Der Wölfli, darum.